Ein starker Whisky, eine starke Zigarre und ein starkes Business-Thema heute im Gourmet Talk nach dem Intro. Ja, heute in der Verkostung habe ich eine AVO Syncro Nicaragua Fogata Toro und einen Glenfarclas 105 Cask Strength. Also beides sehr geschmacksintensive und starke Typen. Und ich bin sehr gespannt, wie das Ganze sich verträgt. Aber wir haben natürlich auch wieder ein Business-Thema heute am Start. Und ich möchte zuerst auf die Zigarre eingehen. Ja, die Zigarre war ein Geschenk von meinem Bruder. Mal wieder auch hierfür vielen lieben Dank, lieber Marc, für die tolle Zigarre. Und ich freue mich, die heute genießen, anschneiden zu dürfen. Und werde auch so ein bisschen was darüber erzählen. Schauen wir uns die Zigarre doch einfach mal an. Ich habe die mal aus der Tube geholt und das ist die Banderole. Ja, zum Deckblatt. Das Deckblatt ist wunderschön verarbeitet. Das hat sehr schmale, feinadrige Struktur. Es ist sehr samtig, etwas dunkler. Die Bauchbanderole, die Bauchbinde, ja, es gibt zwei davon. Die sind matt mit einem silbernen Druck. Das wirkt ja, irgendwie schlicht und dennoch edel. Und vom Geruch. Ja, der erste Eindruck ist Holz. Aber frisches Holz. Vielleicht ein bisschen was Heu. Ja, Holz, Heu. Leicht ledrig. Sehr angenehm, noch gar nicht stark. Beim Kaltzug merkt man schon, ich glaube, da kommt doch etwas an Stärke durch bei der Zigarre. Ja, bevor ich die Zigarre anzünde, kommen wir erstmal zu den technischen Daten der Zigarre. Und dazu schaue ich mal auf meine Notizen. Ja, wir haben also hier die AVO Syncro Nicaragua Fogata Toro Tubos. Es ist also die einzige. Es gibt, glaube ich, 4 verschiedene Formate dieser Zigarre und das ist die einzige, die eben in dieser Aluminiumtube geliefert wird. Herkunft von AVO ist Dominikanische Republik. Wir haben ein Deckblatt aus Ecuador, ein Umblatt aus Mexiko und für die Einlage wurden Tabake aus der Dominikanischen Republik und aus Nicaragua verwendet. Ja, es handelt sich um einen Longfiller, also eine handgearbeitete Zigarre aus ganzen Blättern. Es wurden also keine Verschnitte verwendet. Wir haben hier eine Länge von 15,2 cm, einen Durchmesser von 21 mm, was einem Ringmaß von 54 entspricht. Und angegeben ist sie mit einer Rauchdauer von etwa 70 Minuten, wobei ich sage, bei diesen Ausmaßen kann man sich ruhig oder durchaus auch 90 Minuten Zeit für solch eine Zigarre nehmen. Und damit komme ich auch schon zum Anzünden der Zigarre. So, die Zigarre ist gleichmäßig entfacht. Ja, nach ein paar ersten Zügen, die Zigarre ist schwer. Sie hat wirklich sehr viel dunklen Kaffee, es kommen Holznoten heraus, es ist Kaffee mit dabei. Es sind wenig Gaumenschmeicheleien dabei, sondern es ist eher wirklich eine kernige, ruppige Zigarre. Also keinesfalls für einen Anfänger zu empfehlen. Sie ist stark. Ja, sie ist wirklich stark. Jetzt schon nach den ersten Zügen merkt man schon, dass da wirklich viel Wumms dahinter ist. Und ja, ich bin gespannt, wo die Reise hingeht. Ich habe mir inzwischen ein Glas von dem Glenfarclas eingeschenkt. Den Glenfarclas, den kenne ich sehr gut. Glenfarclas, eines meiner Lieblingsdestillerien. Ich mag die Whiskys sehr gerne, wenn die im Sherryfass gelegen haben. Dieser hier hat tatsächlich um die 10 Jahre lang im Sherryfass gelegen und wurde mit 60 Volumenprozent in die Flasche gebracht. Das ist natürlich sehr, sehr viel. Und
neben dem ersten alkoholischen Geschmack, den man im Mund hat, wenn man diesen Whisky pur probiert, dann erschließen sich auch Sherry-Noten. Dieser Whisky hat sehr viel Frucht, ja, in Richtung Äpfel und Birnen, Pflaumen, wenn ich das so recht in Erinnerung habe. Das werde ich aber auch gleich nochmal nachkontrollieren. Und ich glaube, dass diese Kombination ganz gut funktioniert. Zum einen ein sehr kräftiger Whisky, vom Volumengehalt her zumindest sehr kräftig, auch sehr kräftige Sherry-Noten darin und dann diese kräftige Gitarre, die eben auf der, ich sag schon wieder Gitarre, ne? Zigarre natürlich auf der anderen Seite, die sehr viel Holz, Erde und schwere Aromen mitbringt. Also ich glaube, wir haben hier zwei komplett unterschiedliche Aromenbereiche und deswegen die Kombination sehr gut, dass die beiden eben gemeinsam harmonieren und sich nichts auf der gleichen oder auf den gleichen Geschmacksleveln oder Ebenen irgendwie gegenseitig wegnehmen. Von daher nehme ich jetzt einfach mal einen Schluck von dem Glenfarclas. Ich habe den schon mal mit einem Tropfen Wasser verdünnt, weil 60% Volumenalkohol, das ist doch schon jede Menge und für meinen Geschmack einfach zu viel. Ich trinke meinen Whisky am liebsten mit 43, 47% maximal und daher verdünne ich mir den immer etwas mit Wasser. Dadurch macht er auch ein bisschen auf und es kommen die Aromen besser zum Vorschein. Ja, wunderbar. Also wirklich, ja, das Wasser tut ihm wirklich gut. Die 60% Alkohol, die wären wahrscheinlich wirklich zu viel gewesen. Immer noch genug Alkohol drin. Im ersten Moment Bitzeln auf der Zunge von dem Alkohol. Dann aber sofort Frucht, Süße, extrem viel Frucht. Ich würde sagen, ja, dominierend vielleicht Richtung Birne, aber auch dunkle Früchte mit dabei. Vielleicht ja, nicht allzu süße, dunkle Trauben. Dann relativ schnell weg dieser Fruchteindruck. Sehr viel. Ja, die Frucht ist jetzt komplett weg. Dafür jetzt umso mehr von der Eiche. Der Sherry-Geschmack ist immer noch da, von dem Sherry-Fass. Aber ja, er verflüchtigt sich langsam im Mund. Ja, hinterlässt so ein bisschen ein angenehmes Gefühl. Es wird ein bisschen trocken im Mund. Und für mich jetzt eine gute Gelegenheit, einfach nochmal an der Zigarre zu ziehen. Die Zigarre jetzt ja, wirkt von diesem ersten Alkoholschock, von diesem Whisky, doch jetzt irgendwie etwas verhaltener. Sie ist ein bisschen, ja, hat ein bisschen an Temperament gerade verloren, wobei sie immer noch Wumms hat. Das sollte man hier nicht, ihr nicht unterschlagen. Aber auch sie macht hier Wege frei für neue Aromen. Der erste starke Eindruck weicht und es geht jetzt ein wenig in die grasige Richtung. Heu, ja, Süße möchte ich nicht sagen, sie ist immer noch ja, eher ledrig. Der Rauch ist an sich relativ dicht, aber auch nicht wirklich überzeugend dicht. Ja, sie ist kräftig. Ein wenig bitter. Ein wenig scharf auch. Ich merke nicht allzu viel von Schokolade oder Cremigkeit oder Karamell oder in diese Richtung. Das fehlt mir etwas aktuell noch bei der Zigarre, aber vielleicht kommt das später noch. Sie ist
angenehm zu rauchen tatsächlich, trotz ihrer Stärke. Für Anfänger würde ich sie dennoch nicht empfehlen. Dafür ist er meines Erachtens dann doch zu stark einfach. Nach ein paar Zügen stellt sich heraus, oder können wir auch ablesen an der Asche, ja, die Zigarre ist relativ fest gerollt, das Zugverhalten ist gut, die Zigarre lässt sich sehr gut ziehen, ja, und die Asche ist sehr dicht und wirkt auch recht stabil. Also ich bin gespannt. Wahrscheinlich wird es eine Weile dauern, bis die Asche abfällt. Ja, AWO, meine erste AWO tatsächlich. Und Fogata, ich halte es mal in die Kamera, vielleicht kann man es sehen. Da ist ein kleines rotes Symbol, ein kleines Icon, das ein Feuer darstellt. Und Fogata muss wohl im Spanischen so etwas wie Lagerfeuer heißen und dazu wird die Zigarre auch empfohlen. Und ja, tatsächlich, ich habe hier schon auch Assoziationen zu einem Lagerfeuer, doch allerdings eher, wenn das Feuer schon wirklich am Lodern ist und hier wirklich Rauch und Schwere und sehr übermannend ist doch. Naja, die AWO, also AWO, eine Traditionsmarke, Dominikanische Republik, und wenn ich da mich richtig eingelesen habe, haben sich die Masterblender von AWO aus Tabakfeldern aus der nördlichen Region von Nicaragua bedient. Esteli war, glaube ich, auch genannt. Und sie wollen mit dieser Serie einfach neue Wege beschreiten. Ich habe mir sagen lassen, dass AWO wohl eher mildere Zigarren auch im Sortiment hat und mit dieser Serie wollten sie eben etwas Kräftigeres schaffen. Und das ist ihnen definitiv geglückt. Also hier haben wir echt eine Bombe, ja. Durchaus lecker, ja, aber eben kräftig. Wer auf der Suche nach etwas Leichtem ist, sollte dann doch lieber zu einer anderen Zigarre aus der AWO-Serie oder aus dem AWO-Sortiment greifen. Diese hier ist definitiv den stärkeren Zigarren zuzuordnen. Ja, stärkere Typen bringt mich auch zu dem Thema Business. Und wir sind nun in der zweiten Folge des Gourmet Talks und hier soll es oder darf es natürlich um Genuss, um die Seite des Gourmets gehen, aber es soll auch immer ein Stück weit um das Business gehen. Und wo wir es hier von starken Typen haben, ein Freund von mir ist Leiter einer Marketingagentur und wir haben zusammen diese Woche ein neues Projekt besprochen, das wir angehen werden. Und ja, wir sind in diesem Gespräch über eine Situation gestolpert, möchte ich fast nennen, ja, wo wir uns bewusst wurden, dass es doch verschiedene Herangehensweisen an gewisse Projekte gibt. Und darüber möchte ich einfach kurz so ein bisschen schwadronieren und ein bisschen plaudern und mir so einfach so die Gedanken laufen lassen. Ich bereite den Gourmet-Talk auch nie wirklich innig vor, sondern wie gesagt, das soll einfach meine Zeit für mich sein, um über meine Themen zu reden, hier in meinem Genusseck und dich daran teilhaben zu lassen. Na, wie gesagt, mein Freund und ich sitzen zusammen und wir haben beide schon des Öfteren Projekte gestemmt, wir haben beide schon Firmen gegründet, wir haben beide schon den Entstehungsprozess, ich sogar bis hin zum Verkaufsprozess einer Firma komplett alles durchlebt. Ja, sei es von der Gründung zur, zum Aufbau, dann Verbreitung bis hin zum Verkauf einer Firma habe ich schon alles erleben dürfen. Und daher bin ich auch gedanklich, immer wenn ich ein neues Projekt angehe, geht in meinem Kopf automatisch die Ratter los und dieser komplette Prozess läuft einmal bei mir komplett durch. Und oft, nicht vergesse, aber oft konzentriere ich mich nicht auf den Anfang. Und als wir so zusammensaßen, dann fiel uns das tatsächlich auf, dass wir oft viel zu viele Schritte schon am Anfang direkt planen und gleich schon viel zu groß planen und gleich schon viel zu weit gedanklich sind, ohne uns wirklich auf einfache, leicht zu definierende Ziele einigen oder überhaupt die Mühe machen, die ersten Steps mit Zielen zu fixieren. Was resultiert daraus, wenn man sich keine kleinen Ziele, die man erreichen kann, definiert? Ja, das Ergebnis ist, dass man relativ schnell frustriert ist, weil man dieses große, weite, entfernte Ziel oder die weit definierten Ziele
auf die Schnelle nicht erreichen kann. Es stellt sich Frustration ein und man wird vielleicht sogar die Motivation verlieren und die Lust und den Spaß an dem Projekt selbst. Das heißt zum Beispiel, wenn du dich selbstständig machen willst und dir gleich von Anfang viel zu hohe Ziele setzt und keine kleinen Schritte definierst, die du erreichen willst, dann wirst du es in der Regel sehr schwer haben, weil du eben an Motivation, an Spaß verlieren willst und das Ganze vielleicht wirklich sich mehr nach Arbeit anfühlt, als dass es sich nach einem spaßigen, nach einem erfolgreich sein könnenden Projekt anfühlt. Deswegen haben wir uns für unser Projekt tatsächlich sehr kleine Ziele gesteckt. Wir haben uns Einheiten gesetzt, die wir verkaufen wollen innerhalb einer gewissen Zeit. Und diese Einheiten sind eben nicht gleich Tausende von Stück. Also wir reden hier von dem Textilgeschäft. Wir wollen hier in der Modebranche ein bisschen was machen und ausprobieren. Und wir haben uns eben kleine Stückzahlen gesetzt, die wir verkaufen wollen, über erstmal einen kleinen Webshop ohne großes Marketingbudget, einfach um das Projekt gesund wachsen zu lassen und die Motivation nicht zu verlieren, weil wir uns gleich übernommen haben und viel zu viel Kapital oder auch viel zu viel Engagement in die Sache reingesteckt zu haben. Also es gibt immer zwei Wege, die Vor- und Nachteile mit sich bringen. Zum einen kann man etwas klein anfangen und sich gemächlich das Ganze der Sachen annähern und das Ganze gesund wachsen lassen. Es gibt aber auch die Möglichkeit, ja, die Abkürzung zu nehmen natürlich. Das erfordert dann entsprechend Kapital und den Arbeitseinsatz und den Willen, diesen Einsatz zu bringen. Das heißt, ich steige mit einem höheren Kapital ein und beschleunige diesen ganzen Prozess eben. Naja, es muss zu deinem Typ passen zum einen. Ja, also klar, wenn du das Budget und das Kapital nicht hast, um dein Vorhaben, dein Projekt, deine Selbstständigkeit oder was auch immer voranzutreiben oder zu launchen, dann bist du natürlich gezwungen, den langsameren Weg zu gehen. Aber es hat beides Vor- und Nachteile. Ja, also Vorteil ist natürlich, wenn das Ganze gesund wächst, du kannst es vielleicht nebenberuflich machen, du kannst dir deine Zeiten besser einteilen, du hast schnellere Erfolgsgefühle und Erfolgserlebnisse, wenn du dir kleine Ziele setzt und eben langsam sukzessive deine Ziele erreichst und steigerst. Auf der anderen Seite ist natürlich ein Vorteil, gleich mit einem großen Kapital einsteigen zu können. Du kannst entsprechend dich besser präsentieren, dein Image direkt auf einer tollen Webseite präsentieren, gleich in tolle Ads investieren. Du kannst gleich entsprechend einen größeren Kundenkreis ansprechen, weil du eben eine größere Reichweite generieren kannst durch entsprechende Marketingmaßnahmen. Und das hat natürlich den Vorteil, dass du viel schneller vorankommst. Nachteil ist natürlich, wenn du wirklich auf der selbstständigen Seite stehst und dich selbstständig machen willst, dann solltest du in diesem Fall, wenn du das Ganze langsam angehst, das im Idealfall nebenberuflich machen. Das heißt, gib deinen eigentlichen Job, deine eigentliche Einkunftsquelle nicht dafür auf, sondern seh zu, dass du das eben nebenberuflich langsam und sukzessive aufbauen kannst, bis du eventuell in deinem aktuellen Job Zeiten reduzieren, bis hin, ja, den komplett aufgeben zu können. Nachteil der Methode, wenn du mit viel Kapital einsteigst, wirst du dir meistens wahrscheinlich auch gleich Know-how einkaufen. Das heißt, du machst weniger einen Lernprozess. Das heißt, wenn du alles selbst von alleine aufbaust und stetig in dein Business hineinwächst, dann wirst du mit deinem Business mitwachsen. Wenn du gleich mit viel Kapital einsteigst, dann ist die Lernkurve womöglich steiler. Das wäre gut. Auf der anderen Seite wirst du vielleicht auch kleine Schritte und kleine Ziele verpassen, da diese delegiert oder von anderen eben übernommen wurden. Es hat beides Vor- und Nachteile. Du musst sehen, was zu dir passt oder was zu deinem Budget passt, zu deiner Person passt. In unserem Fall haben wir gesagt, da wir ja im Grunde den kompletten Prozess kennen, wollen wir doch tatsächlich uns mal die Mühe machen, das Ganze langsam, sukzessive in kleinen Schritten, ja jeden Schritt wirklich zu genießen. Ja? Und so machen wir das jetzt in diesem Fall. Und ich bin gespannt, was daraus wird. Vielleicht werde ich dann irgendwann in einem späteren Video mal von diesem Projekt noch genauer berichten. Noch kurz zur AWO-Geschichte. Awo Uvezian, ein Jazzpianist, tat sich 1982 zusammen mit dem Meisterzigarrenhersteller, Meisterzigarrenblender Hendrik Kellner zusammen und haben gemeinsam die
Zigarrenmarke AVO lanciert. Und ja, AVO Uvezian ist im Jahre 2017 gestorben. Und wenn ich richtig informiert bin, ist das auch das Jahr, in dem die Synchro-Serie hier nach Deutschland kam. Bin mir nicht sicher, ob das irgendwie im Zusammenhang steht, ob das vielleicht neue Strukturen im Unternehmen gab. Würde mich immer interessieren, falls da jemand Informationen hat, dann gerne mit in die Kommentare. Was mich außerdem interessieren würde, das ist jetzt meine erste von AVO, meine erste Zigarre von diesem Hersteller. Und mich würde interessieren, wie sind denn eigentlich die anderen Zigarren? Sind die tatsächlich milder? Gibt es da Empfehlungen? Also wenn du schon mal eine AVO geraucht hast, dann gerne damit unten auch in die Kommentare. Würde mich wirklich brennend interessieren. Ja, ich möchte mich erneut dem Whisky widmen. Und ja, ich bin sehr gespannt. Jetzt, wo mein Mund sich tatsächlich sehr an die Zigarre gewöhnt hat und doch diese wirklich schweren Aromen sich in meinem Mund gefestigt haben und ich ein sehr angenehmes, aber dennoch ja, penetrierendes, bitteres Mundgefühl habe. Jetzt den Whisky dazu. Ja, vom Geruch, man merkt schon, dass das eine ganz andere Richtung ist und dass sich das mit Sicherheit gut vertragen wird. Direkt Früchte. Es ist unglaublich, wie viel Frucht da mitkommt. Wirklich, als hätte man gerade ein Stück Apfel oder eine Birne abgebissen. Und weg ist es. Eiche. Nur noch Eiche. Es ist aktuell kein Platz mehr da für die Zigarre. Aber sobald die Eiche es langsam verfliegt, das tut sie auch relativ schnell, ja, kommt doch schon wieder langsam so das Bittere im Mund von der Zigarre. Insgesamt sehr harmonisch, weil der Whisky sehr schnell weg ist und die Zigarre dann wieder Platz hat. Ich nehme noch einen Zug. Diese Kombination ist wirklich toll. Denn jetzt wirkt die Zigarre gar nicht mehr so bitter, sondern sie kommt eher, ja, ich habe sehr viel Heu. Vielleicht merke ich jetzt leicht Karamell noch mit dabei. Tatsächlich zum ersten Mal, dass ich das Gefühl habe, dass vielleicht sogar etwas Schokolade mitkommt, aber sehr verhalten, eher so zart-bitter Schokolade. Und ich habe das Gefühl, an dunklen Früchten zu riechen. Insgesamt, das kommt mit Sicherheit noch von dem Whisky, was da noch so im Mund ist. Und in Kombination mit der Zigarre, es ist ein tolles Mundgefühl. Ein starker Whisky, eine starke Zigarre und ein starker Geschmack. Toll. Was ich an dieser Stelle vielleicht noch erwähnen will, ich hoffe, man kann es sehen, aber der Abbrand der Gitarre, ich sage schon wieder Gitarre, der Zigarre natürlich, der Abbrand ist wirklich hervorragend. Ich habe die Zigarre nicht nachzünden müssen. Die Asche ist sehr fest und dicht. Der Abbrand ist hervorragend, das Zugverhalten ist wirklich hervorragend. Und insgesamt macht die Zigarre wirklich einen ganz, ganz tollen Eindruck und auch Job beim Abbrennen. Ich habe ungefähr die Hälfte der Zigarre geraucht, habe die Bauchbinden abgenommen und ich muss sagen, ohne den Whisky ist mir die Zigarre, das klingt jetzt vielleicht ein bisschen unverständlich und unlogisch, aber ohne diesen starken Whisky ist mir die Zigarre tatsächlich alleine etwas zu stark. Das heißt, wenn ich regelmäßig eine Zigarre ziehe, ganz entspannt, wie man eben eine Zigarre rauchen sollte, dann wird mir diese Stärke der Zigarre doch zu sehr präsent im Mund. Wenn ich zwischenspüle mit dem Whisky, der das Ganze dann wieder wegschwemmt mit seinem Sherry und seinen Fruchtaromen,
ja, mit der Komplexität aus diesen beiden Aromenbomben und dann der Alkohol das Ganze noch so ein bisschen mit runterspült, dann wird auch die Zigarre wieder erträglicher. Also es ist eine wunderbare Ergänzung, die zwei kräftigen Platzhirsche, möchte ich sie nennen. Aber alleine würde ich die Zigarre wahrscheinlich gar nicht so genießen können wie in Kombination mit dem Whisky. Kommen wir zum Fazit. Wir haben hier zwei sehr kräftige Kandidaten jeder Gattung. Die Zigarre sehr stark, der Whisky mit 60% Fassstärke und wirklich sehr sherry-lastig, also eine wirkliche Sherry-Bombe. Die beiden vertragen sich sehr gut. Preis-Leistungs-Verhältnis. Zigarre liegt bei 11,40 € für das Format, einwandfrei, tipptopp. Für diesen Schock an Nikotin und Stärke absolut gerechtfertigt. Aromenvielfalt, ja, würde ich sagen, vielleicht, sie ist nicht flach, die Zigarre. Sie ist schon sehr kräftig. Für mich, für meinen Geschmack, ich bevorzuge, wenn ich da ein bisschen mehr aus allen Bereichen bekomme. Hier hatte ich doch jetzt sehr den Eindruck, dass es mehr, ja, eben diese Holz, ein bisschen Heu, ein bisschen blumig, insgesamt sehr viel Leder und das Ganze eben sehr rauchig und ein bisschen scharf, sehr schwere Tabaknoten. Mir ist das Ganze ein bisschen zu aufdringlich. In Kombination mit dem Whisky, 60%, die Literflasche für, ich habe den glaube ich unter 40 € gekauft. Das ist wirklich ein Preis-Leistungs-Sieger. Hier bekommt man nicht nur viel Alkohol, sondern auch viel Geschmack für sein Geld. Und verdünnt bekommt man hier auch jede Menge raus. Sherry toll, Frucht toll, relativ schnell weg, aber dann kommt auch die Zigarre wieder ins Spiel. Von daher, die beiden harmonieren wunderbar zusammen. Zum Thema Business, mich würde interessieren, bist du selbstständig, bist du Unternehmer, bist du Aficionado, rauchst du Zigarre? Bist du Whisky-Trinker? Warum bist du auf diesem Kanal gelandet? Bist du Gründer oder überlegst, mit einem eigenen Business irgendwie durchzustarten? Was motiviert dich? Wenn du irgendwie Gedanken zu dem Thema hast, bitte hinterlass mir doch einfach ein paar Worte, ein paar Zeilen in den Kommentaren. Das würde mich sehr freuen. Vielleicht können wir da einfach mal in einen Dialog treten. Und ja, zu der Zigarre noch abschließend gesagt, für mich ist die tatsächlich dann doch zu stark. Ich würde sie vermutlich nicht nochmal kaufen. Wobei in dem Fall habe ich sie ja auch geschenkt bekommen. Nochmal Marc, vielen Dank dafür. Und ich freue mich dann aufs nächste Video, wo wir dann hoffentlich etwas leichteres rauchen werden und auch vielleicht einen etwas leichteren Whisky mit im Gepäck haben und vielleicht auch ein paar neue Themen aus dem Bereich Business dabei haben. Wenn dir das Video gefallen hat, dann hinterlasse doch bitte ein Like. Abonniere natürlich den Kanal, du hilfst jedem YouTuber, wenn du Likes und Abos hinterlässt. Und Kommentare helfen natürlich auch immer. Deswegen nicht faul sein, klicken, schreiben und das nächste Mal wieder einschalten. Ich freue mich auf dich. Bis dann.